Aktualität ist quasi unser zweiter Vorname. Und was bewegt die Märchenwelt gerade mehr als die Finanzkrise der benachbarten Märchenstaaten? Kann der Super-GAU der Märchenmeere denn nun verhindert werden? Um diese Fragestellung einmal genauer zu erörtern, haben wir heute einen ganz besonderen Gast in unserer Sendung. Professor Dr. König, Bundeskanzlerin von weit weg! Money, we spend money, give a rich man's world. Money, always sunny, in a rich man's world. Oh, Nun, Frau Professor Dr. König, die Bevölkerung ist ja nun sehr verunsichert, wie die Finanzkrise sich weiterentwickelt. Kann denn unsere Märchenwelt überhaupt noch bestehen, auch wenn benachbarte Märchenstaaten hohe Schulden haben? Nun, das steht weiterhin in den Sternen und es liegt nun an uns Politikern, da mal genauer hinzugucken und gewisse Konstellationen der Sterne auszuwerten. Aber alternativ haben wir natürlich auch noch ein paar Astrologiekartensets, mit denen sich derartige Probleme meistens auch ganz gut lösen lassen. Nun, man hört in letzter Zeit einiges über leichte Differenzen zwischen Ihnen und dem Präsidenten von ganz nah dran. Was meinen Sie, wer wird sich da schlussendlich gut durchsetzen können? Ich meine, Sie sind immerhin beide sehr entscheidend für die Lösung der Finanzkrise. Wer wird da schlussendlich also wohl die Nase vorn haben? Ja, diese Differenzen sind natürlich nicht schön und müssen eigentlich auch so schnell wie möglich aus dem Weg geschafft werden. Wir beiden Regierungschefs haben deshalb für kommenden Montag auch mal eine Besprechung angesetzt. Da werden wir dann mal eine Runde Tic-Tac-Toe in den Jahr, ich nenne es jetzt einfach mal spielen. Und ich bin da ganz optimistisch, dass ich da mit meinem Intellekt und meiner Logik bestehen kann. Ja, und wie sieht es denn jetzt mit dem Rettungspaket aus? Wird den verschuldeten Staaten geholfen? Nun, das kommt ganz darauf an. Wir haben den betroffenen Staaten gewisse Forderungen gestellt. Naja, was soll ich sagen? Aber bevor die Stroh den Gold umgewandelt haben, wird eine Kooperation erstmal schwierig werden. Stroh und Gold? Das klingt für mich jetzt erstmal eine Art Wunschdenken von Ihnen. Ist das denn überhaupt realisierbar? Nun, ob das realisierbar ist oder nicht, fällt nicht in meinen Aufgabenbereich und interessiert mich deshalb vorweg und erstmal herzlich wenig. Nun, Sie sind ja die Bundeskanzlerin von der weiten Welt. Und weit weg scheint für Sie wohl auch die Finanzkrise. Aber ist es als Regierungsoberhaupt eines Werkkollegiate, das von der Finanzkrise noch verschont geblieben ist, nicht Ihre Pflicht, für ein international stabiles Wirtschaftssystem zu sorgen? Ja schon, aber ich kann ja auch nicht alles. Wir sind ja auch irgendwie in die Hände gebunden. Und wie sollte der